Der Winter ist vorbei, aber das heißt nicht, dass die Suppensaison auch vorbei ist. Denn diese leckere Gazpacho könnt ihr auch im Frühling und Sommer genießen. Dafür schneidet ihr Gurken, Paprika, Tomaten und Zwiebeln in grobe Stücke. Zum Garnieren werden Gurken und Paprika auch noch in kleine Würfel geschnitten. Das grob geschnittene Gemüse gebt ihr gemeinsam mit Knoblauch, Weißbrot, Olivenöl und Balsamico-Essig in einen Wixer. Nur noch mit Gewürzen abschmecken und bis zum Anrichten kaltstellen. Garniert wird die Gazpacho mit Olivenöl und den Gemüse würfeln. Sie passt perfekt zu spanischen Tapas wie Oliven und vegane Aioli.